Hallo zusammen, mein Name ist Christoph und heute ist wieder Brautag. Heute brauen wir mein Lieblingsbier aus England und wir brauen es in einer größeren Menge als sonst, nämlich in 25 Liter. Dafür habe ich das Rezept wieder aus meinem beliebten Buch mit englischen Bierrezepten genommen und das Bier von heute heißt Ringwood Best Bitter. Ein Best Bitter ist für die Engländer so ziemlich so das, was für uns das Pils ist, nämlich so das Standardgetränk, das sie alle Tage trinken können. Normalerweise heißt das Bier Bitter Ale und das ist von der Bitterkeit eher im mittleren Bereich. Also der Name ist ein bisschen irreführend und Best Bitter heißt dabei, dass die Stammwürze mindestens 9% oder 9 Grad Plato beträgt. Das Rezept ist ein relativ einfaches, das ist ein leicht bräunliches Bier, mild, wenig Bitterness Units, also EBU, relativ geringen Alkoholgehalt, nur 3,8% und hat neben dem Standardmalz, dem Pale Malt, noch ein bisschen Karamellmalze und ein ganz klein bisschen Schokoladenmalz zur Färbung. Das etwas ungewöhnlichere an dem Rezept ist das Torrefied Wheat. Das ist Englisch für gepufften Weizen. Den kriegt man auch, soweit ich weiß, nur in England. Ich kaufe den da immer von einem Online-Händler und besorge mir das darüber. Bei Maischen geben wir einfach erst unser helles Malz zu. Das habe ich hier abgewogen. Das sind die 3,8 Kilo. Und dann mache ich noch die Spezialmalze, die habe ich hier auch schon vorbereitet. Das sind dann eben das Karamellmalz. Im Englischen wird fast immer Crystal Malt mit der mittleren Bräunung benutzt. Das sind 120 EBC, also nehme ich wieder Karamünch. Und das Schokoladenmalz, das entspricht im Deutschen dem Carafa. Ich glaube Carafa 2 ist es genau genommen. Und wie gesagt, das Torrefied Wheat, der gepuffte Weizen, den kriegt man eher seltener hier, aber vielleicht findet ihr ihn ja irgendwo. So, als Hopfen haben wir Challenger und East Kent Golding. Und das macht das Ganze einfach so ein bisschen aromatisch fruchtig und eine geringe Bitternote. Ich werde bei diesem Brausatz auf das 25 Liter Rezept gucken und dort die Zutaten ablesen. Dann brauche ich auch nicht umrechnen. Und ich mache das diesmal auch mit der in England üblichen Menge für den Hauptguss, nämlich 2,5 Liter pro Kilogramm. Das ist dann in dem Rezept bereits vorgerechnet, das heißt, wir werden 10,6 Liter Wasser brauchen. Und ich werde die in dem Maischekessel, den ich letztes Mal auch schon benutzt habe, aufwärmen. Brauen werde ich allerdings anders. Und zwar ist es in England üblich, dass man einen Gäreimer mit Schaumstoffmatten isoliert und das Ganze da 90 Minuten lang stehen lässt. Das heißt, die Isolation bewirkt, dass der Temperaturabfall sehr, sehr gering ist. Man gibt also heißes Wasser zum Malz, so dass die Maische ziemlich genau die Temperatur hat, die man möchte. Das sind wieder die üblichen 66 Grad Celsius. Und dann lässt man das Ganze 60 bis 90 Minuten stehen. Das Besondere bei mir ist, dass ich ein Filterblech habe. Das ist zwar ein bisschen kostspieliger als so was Günstiges wie nur der Eimer selbst, aber das bewirkt, dass man hier sehr gut den Treber von der Würze trennen kann und macht das Läutern entsprechend einfacher. Das Ganze ist so geformt wie ein Dach, damit das hier über dem Ausgangsventil drüber steht und passt genau in den Maischebottich. So, wenn das Ganze entsprechend lang gezogen ist, werden wir wie üblich läutern. Den Nachguss, die Menge errechnet man aus dem Rezept aus der Menge der totalen Wassermenge, minus des Hauptguss. Das heißt, wir sind dann bei knapp 25 Liter. Das klingt relativ viel, ist aber eben dem Verhältnis geschuldet. Also in Deutschland ist es ja eher üblich, dass der Hauptguss 3 oder 4 Liter pro Kilogramm Schrot ist und dementsprechend hat man hier halt mehr Nachguss. Das Ganze bewirkt, dass das Malz ein bisschen mehr ausgelaugt wird und das Ganze ein bisschen kerniger schmeckt, was für englische Biere ja auch üblich ist. So, wenn das Läutern dann funktioniert hat, dann geht das Ganze in den Topf. Also ich habe hier einen 36 Liter Topf stehen, der entsprechend viel Wasser fassen kann, das auch, wenn es ein bisschen aufschäumt, oben ein bisschen rübergehen kann. Und damit können wir eigentlich relativ gut das Ganze kochen. Es dauert natürlich deutlich länger, als wenn wir die 4,5 Liter vom letzten Mal nochmal machen.
Aber wenn man die Zeit einplant und sich genug Zeit dafür nimmt, dann geht das eigentlich ganz gut. Die Hopfengaben sind relativ einfach. Also beim Kochen geben wir am Anfang, beziehungsweise nachdem der Schaum sich gelegt hat, den Challenger-Hopfen hinzu. Das ist ein relativ neutraler, sauberer Hopfen, der eine angenehme Bittere gibt. Und als Aromahopfen in den letzten 10 Minuten kommt East Kent Golding dazu. Das ist der typisch englische Edelhopfen, der ein sehr schönes Aroma gibt, so ein bisschen fruchtig, da sind so Noten von Rosinen drin, aber auch ein bisschen Vanille, ein bisschen was cremig-sahniges. Das Ganze wird noch intensiver, wenn man das kalt zugibt, aber wir machen das jetzt nur am Ende der Kochzeit. Wenn das Ganze gekocht ist, füllen wir das dann in unseren Gärbottich. Das heißt, der Maischebottich wird zum Gärbottich umfunktioniert. Ich nehme den Deckel mit der Isomatte hier ab und setze da ein einfaches Wasserventil drauf, dass das schön vor sich hin blubbern kann. Einen einfachen Gärkolben. Das ist dann die Hauptgärung. Das Ganze muss ich natürlich regelmäßig umrühren. Dafür werde ich wahrscheinlich den einfachen Rührer, den ich vorher sterilisiere. Wenn das Ganze dann durch die erste Fermentation durch ist, gebe ich das Ganze hier in ein Gärfass. Das ist aus Polyethylen, das heißt, das ist entsprechend lebensmittelecht. Man kann dann hier nachher raus abzapfen. Und genauso kann man hier oben in eine große Öffnung alles reinfüllen und das Ganze nachher sehr dicht verschließen. Das letzte Mal, wo ich das benutzt hatte, war ich ein bisschen ängstlich, dass das Polyethylen den Druck nicht aushält und habe deswegen hier das nicht so festgezogen und am Ende war überhaupt gar kein Druck auf dem Fass. Also ich werde dieses Mal versuchen, wie gut das funktioniert, wenn ich das komplett zuziehe. Ich benutze bei meinen Fässchen ja gerne das Überdruckventil, weil dann kann ich so viel Speise zugeben, wie ich möchte und der Druck passt immer am Ende. Hier werde ich dann wahrscheinlich ein bisschen vorsichtiger sein müssen. Das hängt aber so ein bisschen davon ab, was für eine Stammwürze und Restwürze ich daraus kriege. So, und damit wären wir auch wieder am Ende angelangt. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wenn ihr wollt und könnt ihr das ja mal nachbrauen. Die Zutaten sind ja bis auf das Torrefied Wheat relativ gut erhältlich und wie gesagt, das Rezept ist mein absoluter Liebling, also ich kann es nur empfehlen. So, das wär's dann und ich hoffe, ihr schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. Bis dann!